Nashörnchen. Ich gucke einmal hier. Leg dich mal auf meine Seite, Bauch zu mir. Ein Stück nach oben. Genau, das beuge ich. Ich kreuze den Arm. Ich justiere dich da. Lass dich mal fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken. Sehr schön. Komm du mal mit deinem Oberkörper hoch. Bleib mal so. Wir kreuzen den Arm. So. Mach dich mal rund. Roll dich mal zurück. Sehr schön. Einmal wieder ablegen. Perfekt. Ich mache das ein Stück runter. Den justiere ich da. Leg mal deine Hand hier. Die Hand mal hier rauf. Schultermasse. Sehr schön. Kannst du mit deinem Oberkörper hochkommen? Noch jetzt. Sehr gut. Einmal rund machen. Roll dich mal zurück. Sehr schön. Nochmal ablegen. Lass dich mal hier fallen. Sehr gut. Dann kannst du in 15 Sekunden aufstehen. Danke. Voll cool mit der Sonne. Auf die Seite, Bauch mal zu mir. Ich roll dich ein bisschen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken. Sehr schön. Einmal mit den Füßen nach da setzen, Rücken zu mir. Sehr schön. Die Hand auf die Schulter. Lass dich hier fallen. Sehr gut. Danke. Okay. Hi, Lini. Ich mache das mal ein bisschen runter. Ich justiere dich einmal da. Und einmal hier. Den leicht anheben. Sehr schön. Komm mal mit deinem Oberkörper hoch. Füße so lassen. Genau, wir kreuzen die Arme, mach dich mal rund. Roll. Lass dich halten. Sehr schön. Einmal wieder ablegen.
Leg dich mal auf die Seite mit dem Bauch zu mir. Ich beuge hier dein Bein. Das strecken wir. Und ich nehme deinen Arm. Das kreuzen wir hier. Nur hier nach vorne. Ja. Den Kopf darfst du gerne da reinlegen. Lass dich hier mal fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken legen. Mega. Ja, sehr schön. Cool. Leg du dich gerne mal auf den Bauch. Arme darfst du gerne vorne ablegen. Auf deine linke Seite mal legen, Bauch hier rüber. Genau, das beugen. Ich roll dich zu mir, lass dich fallen. Sehr schön. Auf den Rücken legen, bitte. Heb mal den Kinn. Süß. Warte mal einen Moment. Komm du mal mit deinem Oberkörper hoch. Genau, bleib mal so. Wir kreuzen die mal. Roll ich mal zusammen. Roll ich mal zurück. Lass dich in meine Hand fallen. Wieder ein Stück nach unten rutschen, glaube ich. Ja. Mega gut. War das deine erste Justierung? Ja, geil. Setz dich mal mit den Füßen nach deinem Rücken zu mir. Richtig gut. Danke. Sehr gerne. Schauen wir nochmal nach rechts. Mit links eine Faust machen. Wieder in die Mitte. Die Hand hier mal ablegen, die Hand hier rauf, auf die Schulter, genau. Lass dich hier mal flow. Nochmal locker. Okay, sehr schön. Setz dich einmal mit den Füßen nach hier, Rücken hier zu mir. Genau, Füße nach da, Rücken zu mir. Einmal hinsetzen. Hinsetzen. Genau. Mach dich mal groß. Zieh mal an den Öhrchen. Schau mal nach rechts und nach links. Geradeaus. Geradeaus schauen. Genau. Nochmal nach rechts schauen. Ja.
Danke. Na, Mats, ich mache das ein Stück runter. Bleib mal so. Na, Julika. Ich mach das noch ein Stück tiefer. Die ist die richtige. Sehr schön. Cool. Komm einmal mit deinem Oberkörper hoch. Wir kreuzen den da. Den hier oben drüben. Genau. Mach dich mal ein bisschen rund. Nach vorne fallen. Genau. Nochmal zurück. Ja, meine Hand. Roll ich mal zurück. Auf den Bauch. Pack die runter. Die Seite mit dem Bauch zu. Den mal beugen. Den Kopf gerne hier reinlegen, den nehme ich mal. Mach mal ein bisschen Buckel. Ja, also rund, genau. Und lass dich mal wieder fallen. Ja. Sehr schön. Nochmal auf die andere Seite. Ein Stück zu mir. Die Hand brauche ich mal. Guck mal so. Lass dich auf den Rücken nochmal legen. Mega. Schau, die Hände kannst du hier mal links und rechts daneben legen. Auf die Seite legen, Bauch hier rüber. Das obere beugen. 1 Meter zu mir. Sehr gut. Den Kopf gerne ablegen. Die Hand nehme ich. Lass dich mal fallen. Locker lassen. Sehr schön. Einmal mit den Füßen nach da sitzen, Rücken zu mir. Hinsetzen, genau. Füße nach da. Mega gut. Danke. Komm mal mit deinem Oberkörper hoch. Genau. Wir kreuzen die mal. Mach dich nochmal rund. Das wird richtig gut hier. Zurück. Mehr zurück. Ja, nochmal ablegen.
schau mal. Mega gut. Kannst gerne noch kurz liegen bleiben und dann aufstehen. Dankeschön. Na, Kuba? Den müsste ich dir das nicht mal fallen. Sehr schön. Die Hand auf die Schulter. Ellbogen hoch, lass dich mal fallen. Sehr schön. Einmal so bleiben. Na, lasse. Ein Stück nach unten rutschen. Sehr cool. Auf die Seite, Bauch mal zu mir. Das Beugen. Kopf kannst du gerne da reinlegen, genau. Ich roll dich, lass dich mal fallen. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken legen. Komm mal mit deinem Oberkörper hoch. Genau, einmal hinsetzen. Wir machen die Hand darauf und die Hand hier rauf. Mach dich mal rund. Roll dich mal zurück. Knie zur Brust. Nach vorne, genau, das dich fallen. Sehr schön. Und wieder ablegen. Komm einmal mit deinem Oberkörper hoch. Die Hand da, die da. Mach dich nochmal rund, nach vorne. Mal zurückrollen. Hier rüber ein bisschen. Setz dich einmal mit den Füßen nach hier. Aufrecht hinsetzen. Die Hand vornehmen. Lass dich mal fallen. Sehr schön. Sehr cool. Danke. Auf die rechte Seite, Bauch zu mir. Das Beugen. Also Kopf da reinlegen. Stück nur zu mir hier, genau. Den lass dich rein. Sehr schön. Nochmal auf den Rücken legen. Mega gut. Setz dich mal mit dem Rücken zu mir, Füße nach da.